Hallo Leute! Willst du auch mal Hallo sagen? Nein. Das ist unser erstes YouTube-Video. Meine Tochter möchte ein Slime-Video drehen. Schleim heißt das. Ach so, Slime. Ja? Schleim. Ach, Schleim, okay. Und traut sich nicht, selber zu sprechen. Daher werde Das ich solltest ihr... du nicht sagen. Daher werde ich ihr jetzt assistieren. Okay? Was müssen wir denn als erstes nehmen? Weil ich habe absolut keine Ahnung. Kleber. Okay, dann reiche ich dir den Kleber und du machst dich an die Sache. Wie viel müssen wir nehmen? Mama, ich möchte ein kleines Schleim. Piep, so klein rein. Wir machen ein kleines Schleim. Schleim, Mama, vergiss es nicht. Okay. Hinterlasse. Okay. Was brauchen wir noch? Das ist im Übrigen unser Kleber. Was ist das? Soll ich dir helfen? Was ist das? Habe ich vergessen. Ach so, zeig mal. Duschschaum. Ah! Du bist ja ein Naturtalent. Soll ich dir helfen? Soll ich noch ein bisschen reinmachen? Ja. Reicht. Okay. Und was noch? Farbe. Grüne Farbe. Dann erstmal umrühren. Mama, das riecht so gut. Auch das klappt. Meinst du, die anderen Kinder können das auch machen? Ja. Okay. Muss das auch da rein? Das kommt aber als letztes. Was ist das? Das sind Früchte. Früchte. Ja. Schleim mit Früchten. Hallo. Raus. Wollen wir die mal zeigen? Hier, du kannst ja weiter reinmachen. Guck mal, sieht man das? Kiwi. Ja. Melone. Soll ich das reinmachen? Ja. Müssen wir ja auch, Mama. Und was? Lecker. Was ist das? Das ist nicht lecker. Was ist das? Das sind Metallringe. Mama, die kann ich jetzt zu spielen benutzen. Drehfehler. Und ein paar Kügelchen. Ja. Was kommt jetzt? Was ist das? Natron. Natron. Ein Löffel? Reicht das?
Weiß ich nicht. Ich weiß es auch nicht. 1,5? Das ist zu viel. Mama, ich glaube, das ist viel reicht. Jetzt ein bisschen Kontaktlinseflüssigkeit, damit endlich daraus Schleim wird. Oder auch nicht. Mama, mach rein. Was? Achso. Irgendwas stimmt mit dem Schleim nicht. Ja. Mhm. Sollen wir noch ein bisschen Kleber reinmachen? Ja. Mama, langsam bisschen ist es schon. Mama, ich glaube, man muss das schneller spielen. Ja, es wird. Ja. Das muss ich jetzt noch zur Hand nehmen gleich, Mama. Mama, ich glaube, jetzt muss ich das zu meiner Hand nehmen. Jetzt brauche ich etwas für meine Hand. Jetzt hast du deine Hände befeuchtet mit Kontaktlinsenflüssigkeit. Du kannst das, glaube ich, jetzt in die Hand nehmen. Cool. Fliegen die Kugeln raus. Mhm. Hat geklappt? Ich glaube schon. Zeig mal. So richtig ziehen kann man, glaube ich, nicht, Mama. Cool. Die Geräusche sind toll, ne? Ja, die mag ich Guck mal auf den Tisch, vielleicht kannst du das ja auch. Oh, ein bisschen weiter nach da. auch. Die Kugeln fliegen raus. Ja. Hat geklappt? Ja. Mama, guck mal, wie viel. Ich habe eine Kugel. Zeig mal. Das war unser erstes Video, ne? Deins. Ich denke, die anderen kannst du bestimmt beide alleine machen. Einverstanden? Und wenn die anderen deine Videos sehen möchten, dann gucken sie sich einfach deine Videos an. Jetzt sagen wir aber erstmal bis zum nächsten Mal. Tschüss. Sagst du auch nochmal Tschüss? Dann sag ich wirklich Tschüss. Tschüss.